Ja, was bedeuten die Zölle und auch die Ausnahmen besonders für deutsche Automobilhersteller? Darüber möchte ich sprechen mit Professor Ferdinand Dudenhöfer, Experte für Automobilwirtschaft. Schönen guten Tag. Hallo, grüß Gott. Nun hat Donald Trump diese Ausnahmen von den Autozöllen angekündigt. Ist das eine richtig gute Nachricht für Deutschlands Autobauer aus Ihrer Sicht? Es ist eine weitere Nachricht, die katastrophal ist und die Chaos verursacht. Kein Mensch weiß, welche Ausnahmen gelten, wie lange die Ausnahmen gelten, was in der Stunde wieder gesagt wird. Also Trump geht immer mehr in diese Richtung, als Comedian zu wirken, statt als Präsident. Er verstrickt sich immer stärker in Widersprüche. Er stellt fest, dass Dinge, die er ankündigt, eine Stunde später wieder zurückgenommen werden müssen, abgeschwächt werden müssen. Egal, ob es für Pharma ist, egal, ob es jetzt seltene Erden sind, die gestoppt werden, um nach Amerika zu kommen. Es wird sehr, sehr schwer. Amerika wird unseriös. Kein Investor der Welt investiert in ein solches wenig plastisches und überschaubares Gebilde. Also Trump schädigt USA erheblich mit seinen Zollkapriolen. Dabei will er ja nun eigentlich erreichen, dass die Produktion in den USA angekurbelt wird. Sie sagen also, eher das Gegenteil wird der Fall sein? Also schauen Sie, was er macht, ist ja Daytrading. Also er spekuliert permanent, wie wenn man an Börsen spekuliert, um dann Tagesgewinn irgendwie einzustecken und dann wegzumachen. Das ist keine langfristige Strategie. Da bauen Sie keine Investitionen auf für neue Fabriken. Wenn Sie eine Fabrik irgendwo hinstellen, dann soll das eine Investitionsreturn haben von etwa 20 Jahren und nicht von 2 Stunden, wie das Trump macht. Das heißt, das, was er macht, ist, er zerstört systematisch das Vertrauen, dass man langfristig in China, in USA Geld verdienen kann mit Investitionen. Denn man weiß nicht, was eine Stunde später wieder der Fall ist. Das Gleiche gilt dadurch, dass er jetzt Lieferketten immer stärker gefährdet. Also das Risiko ist ja groß, dass wir in eine Lieferketten-Situation kommen, wie wir es bei Corona hatten. Plötzlich sind Zölle da, plötzlich kann Apple keine iPhones mehr verkaufen. Dann wird es wieder aufgehoben, dann sollen diese iPhones plötzlich nach Indien verlagert werden. Eine Verlagerung braucht 3, 4 Jahre. Das macht man nicht im Sekundentakt, wie sich das Elon Musk vorstellt. Also es gibt ein immer größeres Chaos und dieses Chaos wird ausgenutzt dadurch, dass auch immer Zwischenhochs kommen. Diese Zwischenhochs sind dermaßen, dass man zum Beispiel in Europa oder in Deutschland eine große Einfuhr nach USA hatte in den ersten 3 Monaten. Warum? Weil man wusste, die Zölle kommen. Also man spielt auf Zeit, man macht Daytrading und man zerstört systematisch die langfristige Strategie, Amerika wirklich wieder dorthin zu bringen, wo es Trump eigentlich hinbringen wollte. Das wird Donald Trump sicherlich nicht gerne hören. Dankeschön, Professor Ferdinand Dudenhöfer, für Ihre Einschätzung. Gerne. Schönen Tag. Tschüss.